Also ich bin, glaube ich, ein sehr, sehr fröhlicher Mensch. Das sagen die meisten meiner Freunde auch. Also man hat mir da schon diverse Spitznamen verpasst, weil ich versuche, das Leben immer von der schönen Seite zu sehen. Vielleicht habe ich da manchmal auch einen Hang zur Naivität und versuche immer, mir ein bisschen Naivität zu erhalten. Egal was auch Schlimmes passiert, dass man das zwar schon wahrnimmt, aber auch lernt, damit umzugehen oder vielleicht noch was Positives daran sehen zu können. Zumindest nicht die Lebensfreude zu verlieren. Ich finde das Wichtigste, dass man lacht und Leute zum Lachen bringt. Das ist so ein bisschen, glaube ich, mein Lebensmotto. Das ist so ein bisschen, glaube ich, mein Lebensmotto. Das ist so ein bisschen, glaube ich, mein Lebensmotto. Das ist so ein bisschen, glaube ich, mein Lebensmotto. Das ist so ein bisschen, glaube ich, mein Lebensmotto.